Ja, natürlich. Bin ich jetzt Freunde, hörbar? ja, heutiges Thema. Also, Was? bin ich jetzt hörbar? Ja, ja, sehr gut Kann hörbar. jemand mich hören? Ja, ja, wir können Sie wunderbar hören. Endlich. Ich Ja, habe es von Sie, letzten 3 Minuten Sie haben ja schon geschafft. Und ausprobiert. ja, und Freunde, habt ihr vielleicht schon bemerkt, heutiges Thema ist ein bisschen ja, seltsames Thema. Man spricht also gerne darüber nicht. Solche Themen. Das sind auch keine Tabuthemen, aber dann es ist darüber oft nicht gesprochen. Es wird darüber nicht gesprochen. Einfach, vielleicht sind wir nicht gut informiert oder wir haben vielleicht zwar Angst oder wir schweigen lieber. Oh mein Gott, vor Gericht. Ja, wir sprechen nicht. Vielleicht bringt das Nachteile. Oder Polizei? Oh nein, danke. Wir sehen oft mal Nachrichten über Polizei, Gericht. Ja, aber sind wir natürlich nicht gut informiert. Viele von uns haben auch, ja, vielleicht bis jetzt Polizeistation auch nicht gesehen. Von draußen schon, aber dann, vielleicht waren sie nie da drin. Und uns wurde gesagt, es ist toll, wenn sie dahin nicht gehen müssen. Vielleicht haben sie auch recht. Vielleicht hatten sie irgendwann schlechte Erfahrung. Sie wollen vielleicht uns helfen. Wir gehen nicht. Normalerweise. Nur wenn etwas Schlimmes passiert oder nur wenn etwas also jemandem passiert, der uns gehört, nur dann besuchen wir solche Orte, solche, also ja, ich weiß nicht, was soll man sagen. Also, Freunde, was sagen Sie dann dazu? Was haben Sie dazu zu sagen? Wer will beginnen? Ich freue mich, ich höre ja gerne. Soll ich, aber ich habe alles Negatives dafür. Sie haben alles Negatives, okay, kein Problem, uns ist egal. Vielleicht, Ich bin ja, meines Erachtens ist diese beide System schon kaputt und vielleicht feiern Leute, wenn sie hören etwas, dass eine Polizei wird getötet oder ein Richter ist getötet. Sie sind der Wurzel des Problems in dir. Sie haben alles schlecht gemacht und sie sind verantwortlich, Indien zu schaden. Und vielleicht Polizei, niemand vertraut heute Polizei. Und ich kann das nur mit einem Beispiel sagen, dass ja, wenn ein Kind geboren ist, sagen Leute, dass ja, ich will meinen Sohn Ingenieur werden, ich hoffe, dass mein Sohn Ingenieur wird oder CA wird oder ein Wissenschaftler wird, aber nie habe ich gehört, dass vielleicht mein Sohn oder Tochter Polizei wird. Mit Militär habe ich auch gehört, aber Polizei gar nicht. Und Anwalt, das soll man sich nicht vorstellen. Anwalt, das ist Blut. Anwalt und Richter, nein, das gar nicht. Weil diese Person oder diese Stelle zeigen, dass man korrupt ist und man keine Fähigkeit hat, über etwas zu arbeiten oder bei einer Firma zu arbeiten und etwas mit seiner Fähigkeit zu verdienen. Polizei und Richter zeigt, dass man kann nicht mit Arbeit verdienen kann. Und das bedeutet, dass man soll ein Diebstahl machen. Diese Person sind moderne Dieb. In Indien besonders, wenn sie ein zeichnen sie ein Diebstahl. Und wenn ich eine Person finde, die sagt mir, dass ich arbeite bei Polizei oder ich arbeite bei Gericht, dann sage ich,
Nein, wir können nicht Freund werden. Du bist Indian, Inder. Du bist die rechte Indian und die andere sind nur Inder. Ja, okay. Das ist meine Meinung. Aber nein, in Indien existiert zwei Kategorien. Die Leute, die Kraft haben, zum Beispiel die Richter, die Politiker und die Polizei. Und die andere Weise ist normale Indien. Die Bürger, die hier ihr Leben überleben müssen. Und sie müssen nicht einen Kontakt mit diesen Personen haben. Wenn sie einfach leben wollen und wenn sie ihre Leben genießen wollen. Polizei und Richter? Nein, gar nicht. Ich will sie nicht in meiner Umgebung haben. Mein Gott. Ja. Wissen Sie, dass einige Familien mieten das Haus nicht, diese Personen? Wissen Sie das? Das ist alles von meiner Seite. Okay, alles klar. Also wissen Sie, dass einige Familien mieten also ihr Haus nicht, diese Personen? Sie sagen nein, oh, das geht nicht. Sie wollen das Haus nicht mieten. Ja, genau, Sie haben recht. Solche Personen sollen gar nicht in Umgebung sein. Sie sind ein Schuld an Indien und sie sind verantwortlich, Indien zu schaden. Ja, da bin ich also vielleicht nur teilweise, ja, okay, kein Problem, aber wir haben andere Meinungen, ist das auch schon? Ja, teilweise, ja, stimme ich auch dazu, aber nur teilweise, ja, vielleicht, ja, könnte sein, sie haben auch viel geschadet, wir alle, aber dann sie auch, vielleicht sie haben extra geschadet, ihrer Meinung nach. Diese Menschen, also Polizisten, Rechtsanwälte oder ja, diese Menschen, sie dazu gehören, sie werden als gefährlich angesehen oder nur kräftige Menschen, mächtige Menschen oder die Menschen, die genug Geld haben, sie begegnen sie ohne Angst. Aber allgemeine Menschen haben ja Angst. Sie schweigen, sie ja, verzichten darauf. Oh nein, danke, ja, wir schweigen lieber. Sie haben recht. Ich kann das mit einem Beispiel aufnehmen. Zum Beispiel, bis jetzt sollen wir die Richter Maylord sagen. Zum Beispiel, er ist nicht ein Dienstperson, er ist ein Meister, Maylord. Er verdient von was? Von der Steuer, die ich bezahle. Und er wird nicht bezahlt werden, ob Leute wie ich nicht als Steuer bezahle. Aber dann auch urteilt er gegen mich ohne Beweis. Und die Richter haben immer Meinung gegen Männer oder gegen Hersteller. Und sie sagen, wenn wir vor der Richter stehen, dann hören wir oft, dass ja, du bist maktisch, du musst alles bezahlen. Ist das mein Problem, dass ich eine Fähigkeit habe und ich habe etwas verdient oder ich bin gebildet? Aber nein, wenn man hier gebildet ist oder wenn man in Indien Geld hat, vielleicht ist das ganz einfach zu sagen, ja, du hast Geld, du bist gebildet, du musst alles verstehen. Und hier haben wir keine Möglichkeit, die richtigen Urteil zu haben. Zum Beispiel immer will man hören, dass ja, du bist sinnvoll und du musst alles verstehen. Du bist maktisch und du musst alles verstehen. Du hast Geld, du musst alles verstehen. Und du bist gebildet, dadurch musst du alles verstehen. Die andere Person hat keinen Sinn, deswegen er will nicht verstehen. Das ist ganz blöd. Ja, klar. Also, da haben Sie ja auch recht. Wir haben das ja immer wieder gehört. Unsere Familienmitglieder oder Freunde, die irgendwann solche Chance hatten, also Court Kachehri oder Polizisten zu begegnen, sie sagen uns, oh nein, das wäre besser, wenn sie das im Leben nicht einmal sehen. Sie hatten vielleicht schlechte Erfahrungen oder ihre Freunde
vielleicht hatten das sowas. Diese Institutionen werden nicht ja so positiv angesehen. Natürlich, sie machen ja auch ihr Jobs, aber dann das wird ja nicht positiv angesehen. Aber sie sind natürlich sehr wichtige Institutionen. Sehr wichtige Institutionen. Okay, noch jemand will dazu was sagen? Kanishk, hattest du irgendwann solche Chance? Warst du irgendwann im Gericht? Nein, ich habe keine Chance. Gott sei Dank. Oder Chance. Aber ja, heutzutage die Polizei hat begrenzt geworden. Oder verdorben geworden. Ja, um Geld zu verdienen, sie machen alles schlechte Sache. Das geht nicht. Und ja, einmal habe ich meine Helm nicht getragen und dann, ja, solche Erfahrungen habe ich nur kleine. An der Ecke, wenn eine Polizei steht, dann, ja, solche Probleme habe ich. Aber nein, ich habe niemals eine schlechte Erfahrung oder wie sagen, Court-Kachari-Erfahrung, ja. Genau. Okay, klar. Noch jemand würde dazu was sagen? Irgendwann habe ich ja davon geträumt, also nicht da zu arbeiten, aber ich dachte, dass als Lehrer, ich dachte, dass meine Studentinnen oder Studentengruppen sollten diese Institutionen besuchen. Das hatte ich irgendwann ja gedacht. Dann in diesem Fall begleite ich meine Studenten, ich nehme sie dorthin mit und dann wir informieren uns besser, wie das funktioniert und dann, ich weiß nicht, warum wurde das gestört oder ich konnte das bis jetzt nicht schaffen. Vielleicht ich hatte also niemanden, der also mir dabei helfen konnte vielleicht. Aber ich habe solche Gefühle, dass Studentengruppen sollten Polizeistationen besuchen und dann genau wissen, wie das funktioniert. Und dann, wenn sie diese Polizisten kennenlernen oder das System kennenlernen, dann haben sie vielleicht nicht mehr Angst. Dann, sie können auch dann mutig begegnen, irgendwann, wenn sie im Leben dorthin gehen müssen. Aber wenn wir sie nicht kennenlernen, dann haben wir lebenlang solche Angst. Ja. Okay. Noch jemand? War irgendwann in der Polizeistation? Ich bewundere mich. Das wundert mich. War jemand in der Polizeistation? Das bedeutet nicht, sie schuldig waren. Vielleicht irgendjemand war schuld daran oder sie haben einfach einen Freund besucht oder niemand? Shubham? Ja, Gaurav. Das Thema ist seltsam. Ja, Gaurav? Kann ich? Ja, ich bin vielmal in der Station und ja, ich habe auch an einen SP geschreiert und wenn er mit seinem Team war, habe ich an ihm geschreiert. Und weil er ihre Pflicht nicht erledigt hat. Und er hat mich den gleichen Satz gesagt, dass du bist reich und ich verstehe das, du bist nicht schuld daran, aber du musst alles verstehen und du musst deine Verlust vergessen. Und vielleicht könnte ich das nicht verstehen. Aber wenn wir was sie sagen, dass die Studenten sollen zur Station gehen, dann ist das ganz anders. Und sie schauen nicht, was ihre Wahrheit ist. Und wir sagen, dass ja, die machen alles gut und sie machen alles in Ordnung. Aber dafür müssen wir nicht die Station besuchen. Das können wir auch von diesem Falle können wir verstehen. Was sie bis jetzt präsentiert haben, ist mir ganz blöd.
einerseits ist ist etwas Falsches passiert und dadurch müssen diese Leute bestraft werden. Aber was die Leute, so diese 4 Leute sagen, dass sie sind hinter dem Gitter falscherweise, und da ist immer nicht klar, und es wird immer nicht klar sein, dass wer war schuld daran, war ich was auf Englisch sagen wir Honor killen, oder war ich ein Vergewaltiger. Und es will immer ein Geheimnis werden, und immer hören wir 2 Versionen von dieser Verbrechen. Aha. Und auch wenn wir diese Vergewaltigungsfall von Delhi sehen, diese Personen waren getötet und sie waren aufgehängt, weil die Fall war sehr bekannt. Aber es gibt mehr als 1000 Fälle in Indien von Vergewaltigungsfällen, und diese Personen, die Verbrecher, haben es einfach als diese 7 Leute, weil dieser Fall nicht bekannt war. Und in Indien, der Gesetz ist nicht gleich für alle. Wenn der Fall bekannt ist, dann beurteilt die Richter anders, und wenn der Fall nicht bekannt ist, dann anders. Ja, Indien, ja, Shubham, ja, Shabu, Herr Shabu, aber von einem Fall können wir das alles nicht verallgemeinern. Das wissen Sie auch. Das gilt nicht für alle. genau, ich meine, dass in Indien wir haben nicht die gleiche, die messen nicht alle Fälle als gleiche. Zum Beispiel, jede Vergewaltigung ist Vergewaltigung. Und jede Vergewaltigungsfall bedeutet, eine Person ohne Wunsch muss an etwas leiden. Und jede Vergewaltigung ist eine Verbrechen, die braucht eine Person aufzuhängen. Ja, aufzuhängen, weiß ich nicht. Ja, aber natürlich, das ist das Problem, und das sollte ja richtigerweise behandelt werden. Da bin ich deiner Meinung. Okay, aber hängen muss man, oder ich weiß nicht. Also ja, man muss ja das sehen. Klar. Noch jemand? Mein Gott? Ja, Purushottam. Ja. Hallo Herr, wie geht es Ihnen? Ja, natürlich gut. Das Thema ist seltsam, nur ansonsten ist das alles okay. Bitte. Okay, ich beginne. Ja, hallo Leute, heutiges Thema ist Polizei und Gericht und das Leben. Warum brauchen wir die Polizei in unserem Heimatland? Weil wir die Polizei, um Verbrechen zu stoppen, brauchen, und Gadgets werden erlassen, um Verbrechen zu verhindern. Jede Person, die ein Verbrechen begeht, nimmt an der Bestrafung teil, weil jedes Verbrechen eine Strafe hat. Ob es darum geht, zu stehlen, jemanden zu töten, jemanden anzugreifen oder jemanden Eigentum zu ergreifen oder jemanden zu betrügen. Sie kommen alle unter den Scanner. In meinem Heimatland gibt es verschiedene Verbrechen, weil jeden Tag ein Storch erledigt hat. Wir lesen auch jeden Tag in der Zeitung, dass es heute hier vergewaltigt wurde und dass es heute hier und es auch gestohlen wird und Nachrichten hier zu sehen sind. Vergewaltigungsprobleme sind auch in unserem Land sehr hoch, aber noch verschärft die Regierung ihre Gesetze zu solchen Verbrechen. Aber unsere Polizei versucht, die Kriminalität zu ermächtigen.
Das war es. Aha. Okay. Klar, natürlich. Wir müssen alles richtig verstehen, uns richtig informieren und dann können wir vielleicht dagegen was tun. Noch jemand? Haben Sie bitte solche Erfahrung? Dann verstehen wir eigentlich diese Institutionen. Immer passiert nicht schlecht. Haben Sie vielleicht gute Erfahrungen? Das sollte man auch sagen. Nicht nur beschimpfen. Wenn Sie schlechte Erfahrungen haben, dann sagen Sie das auch. Natürlich. Aber nicht nur Ja, schlechtes Bild. Okay. hallo. Ja, Dhruv, bitte. Ich möchte meine Erfahrungen teilen. Meine Erfahrungen sind wirklich sehr schlecht beim Gesetz, Polizei und so weiter. Gesetze und Polizei sind sehr wirklich für unsere Gesellschaft nicht und in der Regierung. Aber meine Erfahrungen sind wirklich sehr schlecht. Als ich Sultanklasse war, habe ich eigentlich mein Handy verloren. Und als ich in Polizeistation starten musste, dann die Polizei hat mir gesagt, dass sie müssen da gehen. Und wenn ich da erreichen, dann hat mir gesagt, dass sie müssen wieder da gehen und starten. So, das war auch angestrengt. Endlich habe ich meine Berichte erstartet, aber hat vielmal mich gesagt, dass sie können nicht klar schreiben. Oder so dieser Weise hat mir viermal geschrieben worden und ich denke, dass wie können wir das schaffen, dass ich bin gebildet, aber es gibt auch eigentlich einige Leute, sie sind nicht gebildet, so wie können sie diese Weise schaffen, dass sie in Polizei erreichen und sie denken, dass die Verhaltung von der Polizei ist nicht so gut für unsere Bürger oder Bürgerinnen. So, das finde ich wirklich sehr schlecht. Und es gibt auch eigentlich Erfahrungen von mir. Habe ich eigentlich einmal nicht Helm getragen und fahre ich nach Sangane, so habe ich gefragt von Polizei. So, hat mir gesagt, dass sie können einfach 100 Rupiah mehr geben und dann sie können einfach da gehen. So, das ist auch eigentlich korrupt von in der Polizei. So, und dann haben Sie 100 Rupien gegeben und dann war alles in Ordnung, oder? Ja, das war alles in Ordnung. Und ist schuld. Und der Polizist ist schuld daran. Schade. Okay, ja, Entschuldigung. Ja, ich will auch einige Überraschungen Ihnen geben, dass wir haben diese Gesetze, wir haben diese Polizei haben, aber wir können nicht einfach die Lösungen finden. Aber wenn ich Dubai denke oder andere Länder denke, dann denke ich, dass Dubai hat nicht Polizei, nicht Gesetze. Sie haben nur online und sie können einfach Lösungen von andere Personal finden. So, das finde ich wirklich sehr interessant. Sie müssen eigentlich einmal Dubai Gesetze und Dubai Polizei finden oder besuchen. Ja, danke schön, das ist alles meiner Seite. Aha. Von Ferne sieht vieles, ja, Buntes. Okay, noch jemand? Erfahrungen bitte? Hatten Sie irgendwann solche Erfahrungen? Ja, aber die Regeln nach Dubai sind sehr, sehr schwierig. Sollte man immer die Regeln folgen. Und aber in Indien machen die Leute, was sie machen wollen. Aber
Okay, also die Polizisten sind auch eigentlich, die Polizisten oder Gericht repräsentieren die Menschen. Zum Beispiel unsere Polizisten sind wie wir, sie sind so wie wir. Wenn wir korrupt sind, dann sind unsere Polizisten auch korrupt. Wenn wir ernsthaft, ehrlich sind, dann sind sie sind eigentlich von uns. Sie repräsentieren uns. Gaurav? Hier muss ich Ihnen widersprechen. Ja, bitte. Gerne. Sie haben eine Stelle in Polizei oder Sie arbeiten als ein Anwalt, sind die niedrigste Teil unserer Gesellschaft. Zum Beispiel, wenn Sie keinen Eintritt haben in einem Institution oder einer Uni, dann müssen Sie etwas probieren, dass Sie können als Polizei arbeiten. Ist das einfach? Personen, die nein, es bedeutet, dass wenn Sie keinen Eintritt haben und wenn Sie keine Möglichkeiten haben, eine Fähigkeit zu verdienen. Zum Beispiel, Sie haben keinen Eintritt auch in eine Uni. Dann muss man zu einem Institut gehen, die für Polizei die trainiert uns, einen Eintritt in Polizei zu haben. Oder dann haben Sie einen Eintritt in Law College. Und es reicht, dass diese Personen sind niedrig von uns, dass sie können nicht alles im Leben erledigen. Und deswegen, sie hassen uns. Und dadurch, was sie sagen wollen, dass ja, wenn wir sind ernsthaftlich, dann sie sind auch gut. Nein, das ist nicht der Fall. Das ist nicht der Fall. Der Fall ist, dass sie sind korrupt und sie sind niedrig und sie auf keinen Fall will sie sich verbessern. Und sie sind ein Problem von Indien. Auf anderen Ländern muss die Richter Kenntnis haben. Aber hier, wenn sie keine Kenntnis haben, dann können sie ein Anwalt werden. Zum Beispiel, wenn wir der Noten von vielen Personen rufen, die Anwalt sind, vielleicht wird wir weniger als 10% finden, die mehr als 50% Noten hatten. Und da erklärt alles, warum diese Lage schlecht ist. Okay, also Herr Shabu, dann sagen Sie eigentlich indirekt so, dass es gibt einige Berufe, die korrupt sind. Oder indirekt sagen Sie vielleicht, solche korrupte Menschen werden von diesen korrupten Berufen angezogen. Und wenn man auf keine Stelle in Polizei finden kann auch, dann bekommt man einen Verbrecher. Oder Politiker. Ja. Oh nein, Entschuldigung. Ja, ich weiß nicht. Ja, vielleicht. Vielleicht nicht. Ich würde auch dann also einen Fall hier erzählen. Also es war eigentlich im Jahr 2006. Ich arbeitete damals als Journalist, als Reporter bei ETV Rajasthan. Okay, ich war in Banswara, das ist ganz südlich von Rajasthan, also an die Grenze Gujarat. Da war ich ganz neu und ich kannte niemanden. Ich war direkt von Hyderabad da gelandet. Ich musste da landen einfach und dann, ich dachte, dass okay, kein Problem, in einigen Tagen, also befreunde ich auch mit jemandem und dann wird alles normal. Es war im August und mir wurde dann plötzlich irgendwann informiert, dass eine Person, also der Opfer, ist seit fast 2 Tagen in Kotwali Polizeistation. Und zwar ohne Anzeige zu erstatten. Also die Polizei hat keine Anzeige erstattet und kein Protokoll, nichts. Und der Opfer ist da, hinter Gitter, oder mindestens kann man sagen, verhaftet. Ich ging dorthin, ich habe noch einmal bestätigt, ob man da ist.
Der Mann war da. Ich war da mit meiner Kamera natürlich. Und es gab noch einen Gehilfen. Wir waren beide da. Ich habe alles aufgenommen mit meiner Kamera. Ich dachte, dass ich bin Journalist. Niemand kann mich stören. Ich war vielleicht übermutig. Als ich das aufnahm, wurde mir laut beschimpft. Hey, wer bist du? Du, also unsinniger Mann, blöder Mensch. Ich weiß nicht, alles kann ich hier nicht sagen. Eigentlich, das war so schlimm. Und das hat sogar CI gesagt. Also der Hauptleiter der Polizeistation. Es wurde nie so schlecht beschimpft. Mein Gott, ich war erschrocken. Und dann dachte ich, was soll ich jetzt machen? Mein Gott. Und dann wurde meine Kamera gegriffen. Meine Kamera war weg. Ich hatte dann Angst. Damals kostete meine Kamera 30.000 bis 40.000 Rupien. Und wenn die Kamera wird gebrochen, dann kostet das mehr. Meine Firma bezahlt natürlich dafür nicht. Also ich dachte, oh mein Gott, ich verdiene nur 9.500 Rupien im besten Fall. Ansonsten das auch nicht. Die Situation war, also dann, ich wusste nicht, was sollte jetzt gemacht werden. Und dann, ich zeigte da, hallo, ich mache meinen Job. Sie können mich nicht so stören. Er hat mir gesagt, bist du neu? Ich sagte, ja. Aber zwar kenne ich diesen Beruf seit einigen Jahren. Also Sie sollten das nicht unterrichten. Also wie ich das machen sollte oder so. Der CI sagte, bitte erstatten Sie ein Protokoll gegen diesen Menschen. Oh mein Gott, gegen mich wird jetzt ein Protokoll geschrieben? FIR? Ich sagte, warum denn aber? Ich habe nichts so Schlechtes gemacht. Er sagte, ich bin hier, der Leiter, sitz hier doch. Ich hatte Angst, mein Gott, wer hilft mir in diesem Fall? Ich wollte anrufen, aber dann, es gab schon viele Menschen, alle die Polizisten waren mich herum und dann, ich wusste nicht, also ich habe einfach gesagt, dass okay, wenn Sie das lösen wollen, dann lösen Sie bitte. Die ganze Clip können Sie lösen. Aber das ist nicht gut. Ich arbeite hier und Sie arbeiten auch doch hier. Wir sollten so nicht benehmen. Er sagte, hallo, geh los. Und dann irgendwie kam ich zum Hotel. Also damals war ich im Hotel. Ich war neu, also für einige Tage war ich nur in einem Hotel. Mein Gott, ich kam und dann, ich dachte, wie arbeite ich hier in dieser neuen Stadt? Nach 15 Tagen wurde mir nochmals informiert, also etwas noch schlechter passiert in dieser Polizeistation. Aber CI ist der gleiche. Ich hatte Angst, oh mein Gott, soll ich wieder dorthin gehen? Ich hatte also schlechte Erfahrung schon. Aber dann, mir wurde gesagt, dass heute wird da schwarzes Geld gegeben, sogar 10.000 Rupien. Und wer nimmt das? Dann wurde mir gesagt, der CI nimmt das schwarze Geld, 10.000 Rupien. Ich war ein bisschen motiviert, aber dann hatte ich Angst, oh mein Gott, wenn das schief geht, was passiert dann dieses Mal? Und dann, ich fragte, sag mir genau, um wie viel Uhr passiert das? Der Mensch hat mir gesagt, eigentlich, ich gebe das Geld, wenn du mir helfen kannst. Ich war sehr motiviert. Wirklich? Willst du das? Ja, mein Bruder ist da. Aber ich will, dass dieser Polizist, also CI, sollte verhaftet werden. Aber wer verhaftet dann diesen CI? Er ist Leiter der Stadt, indirekt. Und dann, ich dachte, okay, kein Problem, ich muss dieses Risiko einnehmen. Ich war dann direkt zum CB, also es gab Anti-Corruption Bureau, ja, ACB. Ich ging dorthin und dann habe einige Beamten getroffen und sagte, bitte kommen Sie mit mir. Es gibt einen großen Fall
Sie sagten, wohin denn? Ich sage, das sage ich Ihnen später. Ich habe Ihnen meine Karte gezeigt, dass ich bin Vertreter von ETV Rajasthan. Und Sie kamen mit mir, Sie wussten nicht und ich habe Sie dort zur Polizeistation gebracht. Sie sagten, hallo, hier? Ich sagte, ja, bitte kommen Sie. Und dann, Sie dachten, dass, oh mein Gott, hat Kamera und Sie kamen mit mir zum Büro. Da war der CI, da war noch eine Person und der Mensch, der Geld gegeben hat, war da und ich habe gesagt, dass hat das schwarze Geld genommen. Und CI war überrascht. CI sagte und schimpfte mich nochmals. Oh mein Gott. Ich dachte, mein Gott, heute sollte das auf keinen Fall schief gehen, ansonsten kann ich in dieser Stadt nicht mehr arbeiten. Und sie haben schon alles gecheckt, Geld war nicht da zu finden, ich hatte noch mehr Angst, wir haben alle gecheckt. Und dann, dieser Mensch, der das Geld gegeben hat, zeigte mir nach unten. Also ich habe verstanden, ich soll nach unten sehen und da gibt es das Geld. Wir haben alles gecheckt, dann habe ich gesagt, bitte ziehen Sie den CI aus. CI hat mir nochmals geschimpft. CI ausziehen, CI के कपड़े उतारो, छुपा रखे होंगे इसने पैसे. Oh mein Gott, das konnte nicht erwarten. Und ich auch nicht, aber dann, ich wollte das Spiel nicht verlieren. Und dann wurde gecheckt, natürlich ohne auszuziehen, aber das Geld war nicht da. Und da war auch dann Fahrer von dem CI und endlich, ich habe den Fahrer gesagt, also Fahrer bedeutet Schaffner, der das Auto fuhr. Das Geld war in seinem Schuhe. Oh mein Gott, ich war so erfreut, mein Gott. Das ist jetzt meine Chance. Ich habe alles aufgenommen und dann der gleiche CI sagte, oh, Herr Devkaran, Sir, ich konnte das nicht verstehen. Mein Gott, du hast mir mehrmals geschimpft und plötzlich Devkaran ist Devkaran, Sir. Und dann passierte, was eigentlich passieren sollte. Der CI wurde versetzt, der CI wurde ausgesetzt. Und irgendwie, also das war so. Also Sie haben recht, das war eine Geschichte, das mit mir passiert ist. Also solche Geschichten sind mir mehrmals passiert, weil ich in dem Beruf, so geschieht es ganz normal. Wirklich, einfach ist es nicht. Man sollte das Leben, wie sagt man, auf die Hand nehmen. Nur dann kann man also in diesem Bereich gegen solche Menschen arbeiten. Ansonsten geht es nicht. Okay, Entschuldigung, ich habe vielleicht viel Zeit genommen. Ja, aber das war der Fall. Ich muss das auch hier erzählen. Frau Sharma ist auch inzwischen da. Ja, Herr Shubham, bitte. Ja, guten Morgen an alle. Heutige Thema ist sehr strenges Thema. Ein strenges Thema, Polizeigericht und das Leben. Aber heute habe ich keine Erfahrung mit der Polizei und Polizeistation, und die gewaltige Situation. Deshalb bin ich darüber nicht mehr sprechen, aber die Polizei, die Leute, die eingriffen in unser Leben, sie beobachten alle, sie machen, was sie wollen heutzutage. Und es gibt keine Kontrolle über die Polizei. Und die Polizei, es wird gesagt und es wird behauptet, dass wer alles klug ist, soll von dem Krankenhaus und Gewalt und die Polizeistation und das Gericht, dem Gericht weglaufen oder wegbleiben. Es ist nur dann klug ist, alles zu klug ist. Und mein Onkel ist auch Polizei, mein
Mutters, Schwesters. Okay, er ist Polizist. Aha. Mein Mutters Schwester Mann. Er ist Polizist. Er wohnt in meiner Ecke in Pune auch. Er ist Hauptpolizist, Senior Inspector in Crime Branch. Aber er hat sein Leben alles, was ich möchte wieder nicht in seinem Leben eingreifen, aber nicht so gute Qualität. Wenn man, ich kann sagen, dass mein Onkel kann sein Berufsleben und sein Familienleben nicht gut vereinbaren. Und er hat sehr bedenklich geworden. Wenn, wie zum Beispiel bedenklich oder zweifelhaft geworden. Er hat immer zweifelhaft. Warum ist das so? Warum bist du so spät gekommen? Und warum rufst du mich an jetzt in dieser Zeit? Er fragt alles. Warum ist das so? Weshalb hast du das gemacht? Dann die Polizei, ich habe nur solche Erfahrungen, aber ich habe sein Büro doch nicht gesehen. Mein Bruder hat sein Büro mal gegangen. Also, Niemand ist wollen im Gefängnis zu sein oder Gefängnisperson zu werden. Alle wollen ihr Leben einfach genießen. Es wäre besser, wenn im Leben kein Gericht und Polizei haben. ich kann ja das verstehen, dass warum dein Onkel oder der Mann so benimmt. Wenn einer Mann nur mit Tätern arbeitet, dann muss man auch demgemäß behandeln. Ansonsten diese Täter verstehen das nicht. Sie werden auch richtig geschlagt werden. Dann muss man auch demgemäß reagieren. Ansonsten geht es nicht. Das ist ja normal bei Polizisten. Sie arbeiten immer mit Dieben oder mit Verbrechern oder mit korrupten Menschen. Dann sie werden auch vielleicht irgendwie korrupt. Bedenklich, Leute. Ja, Frau Sharma, würden Sie was dazu sagen, bitte? Ja, ein bisschen kurze Geschichte habe ich auch gefühlt in meinem Leben. Das ist ja, ich denke so persönlicherweise, dass der Polizist oder die Polizei, sie sind die Leute, sie unterstützen uns von diesen Kriminalen oder die unterstützen uns wegen Sicherheit und das hängt von der Regierung ab oder wie sie performieren, wie sie arbeiten. Die Verantwortung von dieser Polizei ist ja richtig gedacht, richtig erklärt sollten. Ansonsten sie machen nicht ehrlich und das ist ganz normal in Indien gesehen. Ich teile mit Ihnen eine Erfahrung von mir. Einmal, ich ging zur JLN Straße und da hatte ich mein Handy snatched. Was bedeutet auf Deutsch? Was das bedeutet? Jemand hat das weggenommen. Also vor Ihnen oder heimlich? Vor meinem Augen. Oh mein Gott, vor Augen. Aha. Ja. Schlecht. Und ich war allein und ich konnte das nichts machen. Aber dann hatte ich zur Polizei gegangen und die Polizei hat mir direkt so gesagt, dass bitte erwarten Sie nicht, dass Sie bekommen deine Handy zurück. Und jetzt wir können deine Beschwerden hier schreiben, aber bitte erwarten Sie nichts von uns. Das ist für mich schockierend. Wirklich, ja. Ich hatte diese Geschichte nur gehört, aber
dieses Mal habe ich das Erlebt. das ist Wahrheit erlebt. Und andere Geschichte ist von Maharashtra. Ich war in diesen Tagen in meinen jugendlichen Tagen hatte ich vielmals Local gefahren und da hatten wir die Frauenpolizei, die Polizei von Frauenpolizei. Was sagen wir auf Deutsch? Frauenpolizei? Ja, vielleicht, ja, Frauenwing von Polizei. Okay, vielleicht. Okay. Und sie schützen diese Frauen. Sie fahren zur Local in später Stunde bis 12 Uhr oder bis 13 Uhr. Sie bleiben in diese Fahrzeuge. Und sie schützen Frauen, um richtig zu Hause zu erreichen. Und sie helfen sehr. Und das ist in meiner Meinung, das ist ein wirkliche Geschichte, dass wie die Regierung kontrolliert diese Polizeidepartement. Das ist sehr wichtig. Und wie diese Personen sind kontrolliert werden. Das macht einen Unterschied. Ansonsten, wir können nicht daran glauben, können wir nicht vertrauen, dass wir sind sicher. Zum Beispiel in einigen Städten, ich weiß nicht, muss ich das nennen oder nicht, in UP und Bihar, ist die Situation so verschlechtern, dass wir können an die Polizei auch nicht glauben oder vertrauen. Das ist das realische Situation. Und das höre ich manchmal, dass die Frauen sind bis heute nicht sicher. Das ist mir ein wirklich Sorge, weil mein Tochter auch ausgehen und sie bleiben in andere Stadt. Und Sicherheit selbst zu halten ist besser als mit Polizei zu vertrauen ist. Nach meiner Meinung, meine Gedanken. Das ist alles von meiner Seite. Ja, Frau Sharma, wirklich interessante Geschichten oder ehrliche Geschichten haben Sie uns erzählt. Das war ja wunderbar. Wir können also nach Ihnen auch nicht volles vertrauen. Niemandem können wir vertrauen. Aber denken Sie nicht, dass ohne Polizei wird das Leben sehr, sehr schwierig? Gott sei Dank, wir Polizei haben. Wir sollten die Polizisten auch respektieren. Natürlich, sie sollten besser arbeiten, aber dann, sie arbeiten rund um die Uhr und ihre schlechte Arbeitsbedingungen, sie arbeiten eigentlich ganze Zeit, sie arbeiten extra, Überstunden machen sie, bekommen auch nicht genug Geld. Ja, bitte. Natürlich, wir sehen diese Polizei an die Straßen und dann wenigstens können wir hoffen, dass wir sind sicher. Okay, das ist ja eine positive Wirkung, das ist ja positive Gedanken auch mit Polizei. Sicherheit ist ja klar behalten. Und ja, das ist also das heißt, wir haben keine andere Wahl. Deshalb müssen wir das auch vertrauen. Ja. Und das. Habe ich so. Ja, bitte. Ja, ich habe so gelesen in Büchern, dass ohne Polizei damals waren diese Situationen so organisiert, dass die ohne Polizei hatten die Leute mit ganz Ruhigkeit und Sicherheit gewonnen. Und das ist ja erklärt klar in Ramayana, dass Ramrajya war so ruhig, dass wir brauchten keinen. Und in viele andere Städte oder andere Länder, ich weiß nicht sehr darüber,
ich höre, dass die Regeln sind so stärker und wir haben keine kriminelle Aktivitäten in diesen Ländern und keine Straße, keine kriminelle Aktivitäten und das kann wirklich ja wahr sein. Ich denke so. Ja, wir hören eigentlich, wir lesen solche Texte, aber das war andere Zeit. Religiöse Menschen lebten damals und die Menschen hatten Angst vor Hölle, Narkadar. Jetzt hat man keine Angst vor Hölle, man glaubt daran nicht. Viele sind nicht gläubig und auch die Menschen, die sagen, die gläubig sind auch eigentlich in der Realität keine gläubige Menschen. Sie wollen alles hier genießen und dann ist ihnen egal. Leider, das Schmerzen verstehen wir, also eine Person versteht das Schmerzen, der leidet oder daran irgendwann gelitten hat. Das ist ja sehr seltsame Situation. Wir müssen also am Polizisten glauben, sie sind aber vielleicht nicht glaubenswürdig. Wir haben keine Wahl. Was sie gesagt haben, ist ja richtig. Ja, wegen dieser Polizei, wenn einige Polizei sehen, das ist Trauma, dass von meinem Haus auch jemand sollte diese Polizei sein, Polizei arbeiten. Und diese Gefühle sind ja ausgezeichnet, nicht Gefühle. Und wir fühlen uns stolz darüber, dass einige Personen von unserer Familie arbeitet in Polizei. Und das ist ja wirklich ein Traum. Ja, also wir sind eigentlich in der Hoffnung, dass in diesem Bereich auch gute Menschen arbeiten. Dann wird die Gesellschaft sicherer. Dann fühlen wir besser. Deshalb vielleicht hoffen wir darauf. Oder wir wollen vielleicht irgendwann darauf stolz fühlen. Oh, er arbeitet bei der Polizei und er ist ein guter Mensch. Dann wird alles gut. Vielleicht in dieser Hoffnung, träumen wir davon. Ja, vielleicht der Arzt und der Polizei, die beide sind solche Personen, dass wir können blind daran glauben. Wir müssen. Dass wir sind sicher. Wir müssen daran glauben, dass wir sind sicher mit ihnen. Genau. Also es wird auch gesagt, dass die Polizei können nicht mit ihrer Familie feiern oder Feste feiern. Und die Polizei sind Polizei geworden, dann es ist ihre Aufgabe. Dann warum brauchen wir solche Sympathie? Es wird immer im Film gesagt, dass die Polizei arbeitet rund um die Uhr, aber trotz bekommen die das Gehalt dafür. Und alle im Leben, alles hat Risiko und wir alle gehen mit den Risiken ein. Und wir auch machen, was wir machen sollen. natürlich. Warum solche Sympathie für die Polizei nur? Ja, Sie haben recht. Also die Soldaten haben auch dann Risiko, alle haben Risiko. Und das wissen wir auch im Voraus. Das denken wir daran und dann demgemäß wählen wir den Beruf. Natürlich, also Sympathie vielleicht braucht man nicht, aber wir müssen diese Berufe richtig kennenlernen und vielleicht wir irgendwann die Aufgabe übernehmen oder unsere Familienmitglieder mit positiven Gedanken. Vieles kommt manchmal in Frage, zum Beispiel das Verhältnis von Gericht, Verhältnis von Staatsanwaltschaft oder Polizei im Verfahren. So viele Fragen gibt es da. Und Antworten sind übrig, Mein Gott, also das Thema war seltsam, aber wir haben schon gut gesprochen und ein bisschen vielleicht davon kennengelernt. Nur mündlich, aber ist
könnten nur sagen, Freunde, wir sollten auch das System besser verstehen. Wir sollten uns besser informieren. Nur dann können wir uns selbst helfen oder andere helfen. Dankeschön. Vielen lieben Dank, dabei zu sein. Morgen haben wir noch ein Thema. Danke. Danke, tschüss. Ja, bis morgen.